Die besten Zitate, Sinnsprüche und Aphorismen von Giacomo Casanova. Wer schläft, sündigt nicht, wer vorher sündigt, schläft besser. Um eine Frau zu verführen, muss man ihr nur einreden, dass ihr Ehemann sie nicht versteht. Die Abwesenden haben immer Unrecht. Amor ist der größte Spitzbube unter den Göttern, der Widerspruch scheint sein Element zu sein. Die Tochter des Neides ist die Verleumdung. Mein Leben lang stand ich oft vor der bitteren Notwendigkeit, den Frauen, die ich liebte, etwas vorzulügen. Gift in den Händen eines Weisen ist ein Heilmittel. Ein Heilmittel in den Händen des Toren ist Gift. Die Vernunft ist des Herzens größte Feindin. Wer die Mysterien und deren tieferen Sinn mit den Mitteln der Vernunft ergründen will, zerstört sie. Die Zeilen, die den Dichter am meisten Arbeit kosten, sind die, bei denen ein uneingeweihter Leser denkt, sie hätten ihn gar keine gekostet. Ich habe stets nur unbewusst verführt, weil ich immer selbst der Verführte war. Ich habe diese Erinnerungen nicht für die Jugend geschrieben, denn diese muss in der Unwissenheit erhalten werden, damit sie nicht zu Fall komme. Der Geist spricht zum Geist und nicht zu den Ohren. Die meisten gut erzogenen Mädchen heiraten, ohne dass Liebe dabei eine Rolle spielt, und sie tun es gerne. Sie scheinen zu wissen, dass Ehemänner eine Sache sind und Liebhaber eine andere. Einen Dummkopf zu betrügen, ist eine Handlung, die eines Menschen von Geist würdig ist. Die Liebe besteht zu 3/4 aus Neugier. Wer sich entschieden hat, etwas zu tun und an nichts anderes denkt, überwindet alle Hindernisse. Wer das Höchste gewinnen will, muss das Höchste bieten. Das Dasein ist köstlich, man muss nur den Mut haben, sein eigenes Leben zu führen. Ein Kuss ist das glühende Verlangen, einen Teil des geliebten Wesens einzusaugen. Je unschuldiger ein Mädchen ist, desto weniger weiß sie von den Methoden der Verführung. Bevor sie Zeit hat nachzudenken, zieht Begehren sie an, Neugier noch mehr und Gelegenheit macht den Rest. Ein Philosoph ist, wer sich keine Lust versagt. Um das Gewicht der Barthaare, die ich verloren, hat mein Verstand zugenommen. Leiden liegt in der menschlichen Natur, aber wir leiden nie, oder zumindest sehr selten, ohne die Hoffnung auf Heilung zu nähren, und die Hoffnung selbst ist eine Freude. Eine Frau ist wie ein Buch, das immer, mag es gut oder schlecht sein, zunächst durch das Titelblatt gefallen muss. Die Faulheit wird schon durch die Langeweile bestraft. Der Tod ist eine Schuld, die auch ein Ehrenmann nicht freiwillig bezahlen soll, denn nicht er ist sie eingegangen, sondern die Herrin Natur ohne seine Zustimmung. Je tiefer man in seiner eigenen Meinung steht, desto mehr ist man bestrebt, in den Augen anderer Menschen ausgezeichnet zu erscheinen. Ob glücklich oder unglücklich, das Leben ist der einzige Schatz, den der Mensch besitzt, und wer es nicht liebt, ist seiner nicht wert.
wenn du nichts getan hast, worüber man schreiben könnte, dann schreibe wenigstens etwas, das es wert ist, gelesen zu werden. Als meine Traumfrau geboren wurde, weinte Gott gerade, weil er seinen schönsten Stern verloren hatte. Ohne Worte verliert die Liebe zwei Drittel ihres Reizes. Der glücklichste Mensch ist aber nicht der Wollüstige, sondern der, der die höchste Wollust zu wählen versteht. Glück sollte nicht zu leicht und nicht zu schwer zu erringen sein. Welches Zitat hat euch am besten gefallen? Wir warten auf Ihre Antwort in den Kommentaren. Abonnieren Sie unseren Kanal und achten Sie auf die Klingel, damit Sie das nächste Video nicht verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen.